Meine Geschichte wurde betitelt als modernes Märchen. Es ging einfach alles so schnell und so einfach. Ich habe jeden Tag gespielt. Diese Biene steht im Dienst der Medizin. Professor Wolfgang Pfützner vom Allergiezentrum Hessen in Marburg möchte, dass sie gleich einen Patienten sticht, der allergisch ist gegen Bienenstiche. Die Biene wird dabei ihr Leben lassen müssen. Der Patient nicht. Nervös ist Rainer Hoffart trotzdem. Wie war es denn beim letzten Mal? Das war heftig. Im Allergiezentrum Hessen arbeiten Spezialisten aus verschiedenen Fachbereichen Hand in Hand zusammen, um den Patienten besser helfen zu können. Patienten wie Rainer Hoffart aus Frohnhausen. Ja, das ist der Gang zu den Bienen. 2019, abends gegen 10 Uhr, bin ich mit der Motorsense hier an den Bäumen entlang zum Grasschneiden noch gegangen. Denke ich, abends um 10, da fliegen die Bienen nicht mehr so stark. Und das war ein Irrtum. Da hat mich hier in der Höhe von diesem Baum eine Biene direkt in den Kopf gestochen. Habe ich so rausgeschüttelt, eigentlich erstmal noch nichts gemerkt. Und 5 Minuten später bin ich dann zurück, habe die Motorsense abgelegt. Dann merke ich, dass die Finger kribbeln. Denke ich, naja, das kommt durch die Vibration von der Motorsense. Dann, wo ich meine Kleidung ablege, Schuhe ausziehe, Füße kribbeln, denke ich, oh, das sieht nicht so gut aus. Dann bin ich gleich rein zu meiner Frau und sage, gib mir mal das Blutdruckmessgerät und was zu trinken, ein Glas Wasser. Mich hat wahrscheinlich eine Biene gestochen. Ja, dann messe ich den Blutdruck 70/30 und da denke ich, das kann nicht sein. Da wollte ich noch mal drücken. Da war es aber schon vorbei. Ging das Licht aus und das war so gegen 10 Uhr. Und nachts um 1 Uhr werde ich in der Klinik in Marburg auf den Lahnbergen wieder wach. Er kam ohne Bewusstsein in die Klinik und war in dem Augenblick natürlich dann nicht mehr ansprechbar. Dann ist natürlich als erstes die entsprechende Notfallbehandlung. Er braucht einen venösen Zugang, Infusionstherapie mit Flüssigkeit, Adrenalin wird verabreicht, Cortison und Antiallergika. 16 Bienenvölker leben in Rainer Hoffarts Garten. Gestochen worden ist er schon oft. Probleme gemacht hat das vorher aber nie. Es wird ja keiner von uns mit einer Allergie geboren. Das ist etwas Erworbenes. Und hier bei ihm werden sicherlich die häufigeren Stiche in der Nähe des Bienenstocks dazu geführt haben, dass er sich, wie wir sagen, sensibilisiert hat, also allergisch geworden ist. Und dann ist irgendwann ein Stich dann natürlich dann Allergie auslösend. Nach dem Zusammenbruch geht Rainer Hoffart auf Nummer sicher. Ja, hier habe ich ein Notfallset dabei. Das habe ich immer drin, Erste-Hilfe-Tasche. Da ist aber jetzt drin einmal eine Schmelztablette zum Einnehmen, Tropfen zum Einnehmen. Das ganze Fläschchen muss man auf einmal austrinken. Und ein Stick, der ist hier eingepackt in Aluminiumfolie. Der sieht so aus, da ist Adrenalin drin. Kann ich mal auspacken. Der wird dann auf den Oberschenkel aufgesetzt und dann löst er aus. Das Handy auch noch hier dabei. 112 anrufen, auf jeden Fall ganz wichtig und sagen hier Wahrscheinlichkeit hat einen anaphylaktischen Schock. Wenn man bewusstlos werden sollte, wissen die wenigstens, wo ich dann liege. Ne? Der nächste Stich kann also der erste sein, der bei jemandem eine Allergie auslöst. Frühsymptome, die noch gar nicht unbedingt dazu geordnet werden zu einer allergischen Reaktion, können zum Beispiel ein Juckreiz an bestimmten Stellen, interessanterweise in den Ohren, am Gaumen, in den Handinnenflächen, Fußsohlen oder Genitalbereich. Das sind so Lokalisationen, wo es als erste ein Alarmsignal geben könnte. Wenn es dann schon zu einem Ausschlag oder einem generalisierten Juckreiz kommt, spätestens dann sollte man nach Hilfe schauen. Zum ersten Mal seit dem Zusammenbruch wird Rainer Hoffart wieder von einer Biene gestochen. Aber diesmal unter Aufsicht von Notfallmedizinern. Das Sinn ist, dass man feststellt, ob die Desensibilisierung wirkt. Ich mache das jetzt seit 3 Jahren. Komme ich regelmäßig alle 5, 6 Wochen hierher, kriege eine kleine Spritze mit Bienengift, die ich sehr gut vertrage. Das klappt wirklich sehr gut. Und dann muss man jetzt sehen, ob das auch wirkt, wenn mich eine echte Biene sticht. Und das wird heute der Fall sein. Dann komme ich jetzt damit an. Ich setze die Biene auf. Wenn Sie den Stich spüren, sagen Sie mir einfach Bescheid. Ja.
Okay, jetzt halte ich es kurz ein bisschen drauf, leider, ne? Damit es auch wirklich gut funktioniert. Kurz ein bisschen drauf. Das ist der. Mal gut. Rausziehen, damit wir sicher, dass sie gut was abgegeben hat. So. Sehr schön. Eine ganz normale, nicht allergische Reaktion auf den Bienenstich. Die Desensibilisierung schafft oft schon schnell einen solchen Erfolg. Meist wird schon nach einem Jahr oder weniger eine Stichprovokation durchgeführt. Bei Rainer Hoffart hat das die Pandemie verhindert. Dennoch wird er auch weiter alle paar Wochen seine Spritzen bekommen. Erst nach 5 Jahren ist die Wirkung der Desensibilisierung dann auch dauerhaft gewährleistet. In der nächsten Folge: Dirk Fiedlers Polypen wurden in einer Operation entfernt. 4 Monate später sind sie wieder da. Und jetzt? Meine Geschichte wurde betitelt als modernes Märchen. In einer Woche haben wir 13.000 € gemacht. Ich habe jeden Tag gespielt. Ich habe jedes große Event gespielt. Diese Bitcoin hat einen Wertanstieg gehabt. Einen großen Wertanstieg. Da 200.000 € gewonnen, da 300.000 € gewonnen. Jeder macht Fehler und das ist dann auch bei uns passiert. All I hear, go get the money.